अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा इन्नल्लज़ीना यु'ज़ूना अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरति वअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। इन आयात का ये तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर रहमत भेजते हैं। वो लोगों Dieses Ayat lautet: तुम भी उस पर दरूद और खूब Sicherlich schicken Allah und seine Engel जो अल्लाह और उसके रसूल को अज़ियत पहुंचाते हैं। Gnaden अल्लाह ने उन पर दुनिया an den heiligen Propheten Muhammad sallam. O ihr, die geglaubt habt, auch ihr उसने उनके लिए sollt रुसवा कुन अज़ाब को an ihn Frieden und für ihn Gnaden und Frieden bitten. आजकल Und diejenigen, die Gott und seinen Propheten verärgern, beleidigen, मालिक में रहने वाले auf die sei der Fluch Gottes in dieser Welt und in der nächsten. इंतहाई Heutzutage sagt er, ist das so, dass शदीद गम और गुस्से की dass die Feinde oder Gegner des Islam haben etwas sehr Beleidigendes gegen den heiligen Propheten sallam gesagt, und die Muslime überall auf der Welt, in den muslimischen Ländern oder in der westlichen Welt sind deswegen sehr की इज्जत और नामूस के लिए aufgebracht. मरने कटने पर तैयार Dies ist जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम einerseits so, dass die Muslime aufgrund ihrer Liebe und ihrer Beziehung zu dem heiligen Propheten sallam durch solche इस फिल्म में unsinnige सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम und nichtsnutzige, मुसलमान का गम और गुस्सा beleidigende कुदरती बात Schmäh Aussagen
aufgebracht sind, und das ist eine natürliche Folge ihrer Beziehung zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist derjenige, der für die Menschen seine Nächte zum Leben erweckte und der sein eigenes Leben so aufs Spiel setzte und in seinem Herzen so viel Schmerz für die Menschen spürte, dass der Herr der Welten ihn ansprach und sagte: Würdest du denn deswegen, da sie ihren Herrn nicht erkennen, dich selbst zerstören? Für diesen gnädigen Menschen sallallahu alaihi wasallam solch ein beleidigendes Schmähvideo zu erstellen, musste natürlich dazu führen, dass die Muslime dadurch zutiefst verletzt wurden, und insbesondere und vor allem sind die Ahmadis dadurch verletzt, weil wir den wahrhaftigen Liebhaber und Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befolgen, der uns die Stellung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erläutert hat, dargelegt hat. Und deshalb sind wir zutiefst verletzt und wir verneigen uns vor Gott und bitten ihn darum, dass er von diesen Leuten, dass er diese Leute bestraft und selbst um sie kümmert. Allah hat uns durch seinen Diener, den Heiligen Messias Islam, uns die Stellung des Propheten sallam klar gelegt, und wir sind auf dem Punkt, dass wir mit den Schlangen im Dschungel Frieden schließen können, aber nicht mit denjenigen, die den heiligen Propheten sallam beleidigen und schmähen und dann darauf bestehen, dies immer weiter und wieder zu tun. Der heilige Prophet, der Heilige Messias Islam sagt, es ist nicht möglich, dass wir mit unserem Herzen Frieden mit ihnen schließen und ihre Freunde werden, die Tag und Nacht den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beschimpfen und Tag und Nacht auf übelste Art und Weise seinen Namen sprechen und beleidigen und schmähen. Der Heilige Messias Islam sagt weiter, diese Menschen sind nicht mal ihrem eigenen Volk wohlgesinnt. Und ich sage in Wahrheit, dass wenn wir mit den Schlangen des Dschungels und den wilden Bestien der Wüsten Frieden schließen, so ist dies eher möglich, als dass wir mit diesen Menschen Frieden schließen und ihre Freunde werden, die nicht aufhören, den heiligen Propheten sallam zu beleidigen. Hazrat Muslim sagt weiter, jene, die reinen Herzens sind und schönes Reden, können letztendlich die Herzen der Menschen gewinnen, aber jene, die schmähen und beleidigen und verletzen, können dies nicht erreichen. Die Erfahrung zeigt, dass solche Menschen letztendlich ergriffen werden, von Gott ergriffen werden und sein Ehrgefühl für seinen Propheten und seinen Lieben zeigt letztendlich seine Wirkung. Also sagt, in unserer Zeit wird das auch immer wieder gemacht, und diese Leute, die nicht aufhören, durch Karikaturen oder Filme oder ähnliches den heiligen Propheten zu beleidigen, auch sie werden inshallah von Gott ergriffen werden. In 2006, als einige Leute
Karikaturen des heiligen Propheten sallam abdruckten. Auch damals hatte ich auf der einen Stelle die Jamaat ermahnt, richtig zu reagieren, aber andererseits auch gesagt, dass diese ungerechte Menschen auch in der Vergangenheit es in der Vergangenheit gab und auch in Zukunft wird sie geben und sie werden nicht aufhören, dies zu machen. Und wir sehen, dass diese Lächerlichkeit und Ungerechtigkeit zugenommen hat. Und seitdem sind diese Sachen oft vorgekommen. Es ist so, dass sie im Namen der Meinungsfreiheit ins Lächerliche gehen und zutiefst verletzend sind. Und wie Hazrat Masih Islam gesagt hat, diese Menschen sind nicht mal ihrem eigenen Volk gegenüber wohlwollend. Und das ist etwas, was diese Völker letztendlich auch einsehen werden. Diese Menschen, die so etwas sagen, das führt zu Rückschläge für die Interessen ihrer eigenen Völker. Im Moment ist das so, dass sie im Namen der Meinungsfreiheit das sagen und die Politiker und auch andere Leute entweder offen oder manchmal nicht offen darüber spricht. Aber es ist so, dass die ganze Welt zu einem globalen Dorf geworden ist. Und diese Menschen und diese Taten von diesen Menschen werden die Interessen dieser Länder und Völker schaden, wenn sie so etwas nicht wenn sie so etwas nicht unterbinden oder dagegen sprechen. Man muss diese Worte des Imam dieser Zeit beherzigen und zur Kenntnis nehmen, dass letztendlich auf jeden Fall Islam den Sieg davontragen wird, und zwar durch das Gewinnen der Herzen. Es ist nicht so, dass man gegenüber schlechte Rede mit einer schlechten Antwort reagiert. Diese Sachen werden bald zu Ende sein und diese Leute werden dann im nächsten Leben die gebührende Strafe dafür erhalten. In den Ayats, die ich eingangs zitiert habe, auch da hat Allah die Gläubigen auf ihre Pflicht hingewiesen, nämlich es ist eure Aufgabe, den Propheten sallam, Durud zu rezitieren und für ihn Durud und Gnaden zu bitten. Denn selbst Gott und seine Engel schicken Durud, Frieden, Gnaden auf den heiligen Propheten sallam, und es ist daher auch die Pflicht der Gläubigen, dass sie Durud rezitieren. Und wenn die Feinde in ihren Schmähungen und Verletzungen zunehmen, so soll man noch mehr Durud rezitieren. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Dieses Durud und dieser
Prophet ist es, der letztendlich siegreich bleiben wird. Also dort, wo die Ahmadis aufgrund dieser Schmäh-Aussagen verletzt sind, so sollten sie auf der anderen Seite die Bevölkerung, die Menschen und die Machthaber in dem Land darauf aufmerksam machen. Ahmadis versuchen, dass man der Welt die Wahrheit darlegt, dass man Beispiele aus dem Leben des heiligen Propheten sallam vorlegt, dass man die Schönheiten seines Lebens erläutert, dass man durch das Befolgen des Beispiels des heiligen Propheten sallam durch seine eigenen Taten der Welt die Schönheiten der Lehren des heiligen Propheten sallam zeigt. Aber wie ich bereits gesagt habe, solche Sachen sollen dazu führen, dass jeder mehr als vorher Durud rezitiert. Jeder alt, jung, Mann, Frau soll seine Umgebung mit Durud füllen, seine Taten zu einem Abbild der Lehren des Islams machen. Das ist die schöne Reaktion, die wir zeigen sollen. Was diese ungerechten Leute betrifft, so hat Gott in dem anderen Ayat das erläutert, nämlich jene, die den Propheten verletzen und die Herzen der Gläubigen verletzen. Gott wird für sie genug sein. Und sowohl in dieser Welt sind sie von Gott verflucht. Und aufgrund dieses Fluches werden sie in den Tiefen des Dreckes, in dem sie sind, noch mehr versinken. Und auch im nächsten Leben werden sie verflucht sein. Und Hazrat Masih Islam hat deshalb auch gesagt, dass deren Ende oft nicht gut ist. Und diese Leute werden ihr Ende finden. In dieser Welt werden sie den Fluch von Gott erhalten und auch im nächsten Leben werden sie bestraft werden. Die Muslime, also die Nicht-Ahmadi-Muslime, sollen gemäß den Lehren des Heiligen Korans Gottes diese Reaktion zeigen, dass sie ihre Länder, ihre Städte, ihre Umgebung mit Durud Sharif füllen. Diese Reaktion ist nutzlos, dass man in seinem eigenen Land sein eigenes Eigentum in Brand setzt oder die Menschen im eigenen Lande tötet. Dort, wo es Demonstrationen gibt, dass es dort zukommt, dass die Polizei dort das Feuer öffnen muss. In den Zeitungen, durch die Medien erhalten wir Nachrichten, die uns zeigen, dass die meisten Menschen auch im Westen dieses Schmähvideo kritisiert haben, nur selbst die Nicht-Muslime. Also. Aber die Machthaber, die Elite sagt auf der einen Seite, das ist nicht richtig, das ist nicht gut, auf der anderen Seite nehmen sie die Meinungsfreiheit zum Vorwand, sie zu unterstützen. Und dieses kann nicht lange gut gehen. Das Gesetz für die Meinungsfreiheit ist kein göttliches, vom Himmel gekommenes Gesetz. Ich hatte in Amerika auch gesagt,
dass die Gesetze der Menschen auch Fehler enthalten können. Es gibt Aspekte, die bei der Gesetzgebung nicht berücksichtigt werden konnten, weil der Mensch nicht allwissend ist und seine Gesetze daher mangelhaft bleiben gegenüber den Gesetzen Gottes, die vollkommen sind. Deshalb sollte man seine Gesetze nicht so vollkommen betrachten, dass man da keinerlei Änderungen durchführen kann. Es gibt das Gesetz der Meinungsfreiheit, aber weder in dem Gesetz irgendeines Landes oder in der Charta von UNO ist es erlaubt, die religiösen Gefühle eines anderen Menschen zu verletzen. Dass man die heiligen Respektspersonen einer anderen Religion beleidigt. Und das ist das, was zum Unfrieden führt. Das ist etwas, was zu Hass führt. Das ist etwas, was die Unterschiede und Differenzen zwischen den Völkern und Religionen vergrößert. Wenn man ein Gesetz für die Freiheit machen möchte, so soll man es natürlich machen, aber man sollte kein Gesetz machen, in dem man einem Menschen erlaubt, mit den Gefühlen eines anderen Menschen zu spielen. Auch ist das so, dass manche diese Gesetze machen und dann denken, dass wir Großartiges geleistet haben durch diese Gesetze. Aber sehen Sie das Gesetz Gottes. Gott sagt, beschimpft nicht mal die Götzen der Götzendiener, denn sie werden im Gegenzug Gott beleidigen, was dazu führen wird, dass ihr Gegnerschaft zu ihnen im Herzen spürt und das wird zu Differenzen und Spaltung der Gesellschaft führen. Das ist das schöne Gesetz, das Gott gemacht hat, jener Gott, der der Herr der Welten ist und der mit dem vollkommenen Lehren seinen liebsten Propheten Muhammad geschickt hat, um die Menschen zu rechtleiten, der den heiligen Propheten zu einer Gnade für die Welten genannt hat. Also die Akademiker, Philosophen und Intellektuelle der Welt sollen darüber nachdenken, dass sie dadurch, dass sie solche Menschen nicht das Handwerk legen, nicht zu einem Teil des Unfriedens werden und zu Unterstützen des Unfriedens werden, dass sie dadurch, dass sie solche Schmähaussagen nicht verwerfen und erlauben, dass sie dadurch nicht das Schlechte unterstützen. Wir Ahmadis arbeiten für die Menschheit im Allgemeinen. In den USA haben wir letztes Jahr 12.000 Pakete an Blut gespendet. Und dort hatte ich zu denen gesagt, wir spenden unser Blut dafür, dass die Menschen am Leben bleiben, und ihr beleidigt und verletzt unsere Herzen, dass wir dadurch bluten.
Das ist also, was im Moment passiert. Auf der einen Seite wird gesagt, dass die Muslime nicht richtig verhalten. Das ist richtig. Unschuldigen Menschen zu töten, Diplomaten die Sicherheit nicht zu gewähren, sie zu töten, Sachen in Brand zu stecken und so weiter, das ist alles falsch. Aber die Propheten, unschuldigen Propheten Allahs zu beleidigen, zu verletzen und dabei alle Schranken zu überschreiten, ist auch eine sehr große Tat, große Sünde. Und jetzt dieses Beispiel nehmend hat eine Zeitung in Frankreich wieder mal daran erinnert und die Karikaturen neu abgedruckt. Das sind weltgewandte Menschen, die nicht verstehen, dass diese Taten von ihnen nicht ihre Welt retten, sondern auch ihre Welt zerstören werden. Ich möchte auch sagen, dass auf einem großen Teil der Welt muslimische Regierungen vorhanden sind. Und Gott hat vielen muslimischen Ländern auch Reichtum gegeben. Und muslimische Länder sind auch Teil von UNO. Der heilige Koran, der das vollkommene Gesetz ist, an den glauben sie alle. Warum versuchen die muslimischen Regierungen nicht, diese schönen Lehren des heiligen Korans vor der Welt darzulegen? Warum sagen sie vor der Welt nicht, dass mit den religiösen Gefühlen zu spielen und die heiligen Propheten Gottes zu beleidigen, ist auch eine schlechte Tat und Straftat? Warum bestehen Sie nicht darauf, dass in der UNO es ein Gesetz geben sollte, dass kein Land seinem Bürgern, irgendeinem Bürger erlauben sollte, die religiösen Gefühle anderer Menschen zu verletzen und dass man nicht dies im Namen der Meinungsfreiheit erlauben wird. Aber leider ist es so, dass dies alles seit langer Zeit passiert, aber die muslimischen Länder haben nie ernsthaft daran versucht und dafür eingesetzt, dass sie für die Ehre des heiligen Propheten und die Ehre aller Propheten arbeiten. Es ist so, dass wie die anderen Beschlüsse der UNO auch dieser Beschluss nicht befolgt werden wird. Die anderen Beschlüsse der UNO werden ja auch nicht in der Tat umgesetzt. Aber dennoch sollte man zumindest darum sich bemühen. Auch die Organisation der islamischen Länder hat in dieser Hinsicht nichts unternommen. Die Regierenden der muslimischen Länder versuchen alles Mögliche für ihre eigenen Interessen, aber das, woran sie nicht denken, ist die Ehre der Religion. Denn hätten sie das ernsthaft und richtig gemacht, so hätte auch die Bevölkerung nicht so reagiert, wie sie reagiert in Pakistan oder anderswo. Denn sie hätten dann gewusst, dass die Regierungen das Mögliche ihrerseits tun und getan haben. Hätten sie das getan, dann hätte die Welt dies akzeptiert und dann gibt es eine große Zahl der Muslime in der westlichen Welt und in anderen nicht-muslimischen Ländern. Und gemäß ihrer Anzahl sind die Muslime die zweitgrößte religiöse Gruppe in der Welt. Und wenn sie die Anweisungen Gottes befolgt hätten, so wären sie die erste
größte Gruppe geworden. Hätten sie sich darum bemüht, so hätten sie das durchsetzen können. Aber auf jeden Fall ist das so, dass in den nicht-muslimischen Ländern eine große Zahl von Muslimen lebt. In Europa ist das so, dass in jedem Land Europas Millionen von allein Türken leben. Dann gibt es andere Völker, die hier leben. Dann gibt es Muslime aus Asien, die hier leben. Genauso ist das in den USA, in Kanada und in anderen Ländern. Wenn sie alle den Beschluss fassen, dass sie ihre Stimmen nur jenen Politikern geben werden, die die religiöse Toleranz unterstützen und nicht nur mit den Worten unterstützen, sondern auch praktisch unterstützen, und dass sie jenen kritisieren, die solche Schmähaussagen machen oder Videos machen. So konnten sie einige Leute hier finden, die dies unterstützen werden. Hätten die Muslime oder wenn sie die Muslime ihre Verantwortung verstehen, dann können sie eine Revolution in der Welt herbeiführen. Aber leider ist es so, dass die Muslime nicht daran denken. Und jene Jamaat, die sie darauf aufmerksam macht, nämlich Ahmadiyya Muslim Jamaat, diese Jamaat erwidern sie oder sie sind gegen diese Jamaat und unterstützen eher die Gegner des Islam. Möge Allah die Muslimen die Einsicht geben, dass sie gemäß ihren Lehren handeln. Diese Leute, die den heiligen Propheten übelst kritisieren, und jene, die diesen Film hergestellt haben oder verbreiten, über diese Menschen erfährt man genug in den Medien, was ihren Charakter darstellt. Es wird gesagt, dass am meisten ein koptischer Christ hierfür verantwortlich ist, und über ihn wird gesagt, dass er ein Krimineller ist. Er wurde sogar verurteilt und war schon mal im Gefängnis. Der andere, der diesen Film herausgegeben hat, ist ein pornografischer Produzent gewesen, und die Schauspieler, die daran mitgearbeitet haben, die kommen auch aus dem Milieu von pornografischen Filmen. Und das sind Leute, die versuchen, hier jenen Menschen zu kritisieren, dessen Charakter und dessen Moral und dessen Lehren Gott selbst beschrieben und gepriesen hat. Dann die Sponsoren des Filmes werden auch der Strafe Gottes nicht entgehen, und darunter ist auch jener Priester, der zuvor auch versucht hat, den heiligen Koran zu verbrennen. Allahumma mazzikum kulla mumazzikim wa sahikum tashiga. Unter den Medien haben einige versucht, diesen Schmähfilm zu kritisieren und auch gleichzeitig auch die Reaktion der Muslime kritisiert. Das ist richtig, dass man das falsche Verhalten kritisieren sollte, aber man musste auch daran denken und einsehen, wer die Provokation gestartet hat und veranlasst hat. Auf jeden Fall ist das so, dass die Muslime trotz
ihrer Behauptungen von der Liebe zu dem heiligen Propheten sallam die Religion verlassen haben, den richtigen Pfad verlassen haben. Auch weltlich sind sie immer weiter schwächer geworden. Kein muslimisches Land hat ernsthaft Protest registrieren lassen und wenn, dann sehr schwach. Und wenn die Medien dazu was geschrieben haben, dann so, dass 1,8 Milliarden Muslime wie Kinder verhalten. Und das ist auf der einen Seite die Wahrheit, aber auf der anderen Seite ist das auch ironisch gemeint. Und das ist so, dass die Muslime wie Kinder kindisch verhalten, weil sie keinen haben, der ihnen leitet und auf den richtigen Pfad bringt. Und den richtigen Pfad zeigt. Jene, die das sehen als Nicht-Muslime, die werden natürlich das Verhalten der Mehrheit der Muslime kindisch finden. Aber wie ich 2006 bereits gesagt habe, hierzu sollte man ernsthaft sich bemühen und versuchen, gesetzlich auch einiges zu regeln. Und es ist auch nicht gut, dass man einige Tage lang protestiert und dann wird sich das Ganze ablegen. Es gab auch einen Vorschlag, dass alle muslimische Anwälte weltweit zusammenschließen und darüber nachdenken, wie man so etwas entgegnen kann. Und solange sie nicht ernsthaft darum bemühen, wird es immer wieder so passieren, dass sie einige wenige Tage lang protestieren, zerstören und dann werden sie wieder nach Hause kehren. Wenn sie gewalttätig werden, wenn sie Diplomaten angreifen, wenn sie Unschuldige töten und zerstören, so ist dies gegen die Lehren des Islam. Und mit ihrem Verhalten werden sie eher den anderen die Möglichkeit geben, den Islam und den heiligen Propheten noch mehr zu kritisieren. Also das ist keine Lösung. Die Lösung ist, wie ich bereits gesagt habe, ist sich selbst reformieren, verbessern und Durud rezitieren für den heiligen Propheten. Die Muslime, die in der westlichen Welt leben, sollen ihre Stimmen nutzen, um in dieser Hinsicht ihre Stimmmacht zur Geltung zu bringen. Und sie sollten in diesen Ländern daran arbeiten. Und dann sollten sie auch das Leben des heiligen Propheten auf die schöne Weise vor anderen präsentieren. Wenn diese Leute heute kritisieren und sagen, dass es im Islam keine Meinungsfreiheit gibt, und als Beispiel zitieren sie dann die Beispiele der muslimischen Länder von der heutigen Zeit. Wenn dies nicht der Fall ist, so ist das deren Mangel, dass sie nicht gemäß den Lehren des Islam handeln. Die Lehren des Islams zeigen und man findet Beispiele in dem Leben des heiligen Propheten, dass er Geduld gezeigt hat, als die Leute ihn kritisiert haben. Ich möchte davon ein paar vorlegen.
Hazrat Jubair bin Mutim berichtet, er sagte, dass er einmal mit dem heiligen Propheten sallam war und es waren auch andere mit uns. Wir kamen zurück aus Hunain. Es kamen die Beduinen zu dem heiligen Propheten sallam. Sie wollten von ihm etwas verlangen, bis sie den heiligen Propheten sallam so sehr bedenken, dass er unter einem Baum ging und sie nahmen sogar seinen Mantel oder das Tuch, was er an sich hatte, nahmen sie ihm weg. Der heilige Prophet sallam sagte, gib mir mein Tuch zurück. Wenn ich etwas hätte, dann hätte ich es euch gegeben. Dann heißt es in einer anderen Tradition, das habe ich berichtet, der heilige Prophet sallam hatte einmal ein dickes Tuch auf sich. Ein Beduin kam und nahm dieses Tuch von dem heiligen Prophet sallam mit solcher Wucht von ihm weg, dass der Rand des Tuches Spuren an seinem Hals zurückließ. Dann sagte er, O Muhammad, geben Sie mir von dem, was den Muslimen gehört, denn sie werden ja selber von ihrem Eigentum mir nichts geben und weder von dem Eigentum ihres Vaters. Der heilige Prophet sallam schwieg und dann sagte er, das Eigentum gehört Allah und ich bin nur sein Diener. Dann sagte der Beduine zu dem heiligen Prophet sallam, sie werden nicht Rache nehmen, deswegen, was ich ihnen angetan habe. Der heilige Prophet sallam sagte, warum nicht? Der Beduine sagte zu dem heiligen Prophet sallam, weil das Schlechte nicht mit dem Schlechten vergolten wird. Der heilige Prophet sallam lächelte darauf und sagte, du kannst gehen. Das ist das Verhalten des heiligen Propheten sallam. Das zeigt seine Geduld, seine Großherzigkeit. Diese Leute, die kritisieren, haben keine Ahnung von dem Leben des heiligen Propheten sallam, der eine Gnade für die Welt war, und fangen an, ihn zu kritisieren. Und sie sagen, er war so hart und herzig und sehr grausam und so weiter. Dann kritisieren sie den heiligen Koran. Ich habe zwar den Film nicht gesehen, aber ich habe von anderen Leuten gehört, dass sie auch das kritisiert haben. Das Warqa bin Nawfal, der Cousin von Hazrat Khadija radhiyallahu anha, hat den Koran geschrieben. Auch in Mekka haben die Leute immer wieder sogar die Kritik ausgeübt, warum ist der Koran nicht auf einmal herabgesandt worden. Also die wissen nicht mal, dass der Koran nicht auf einmal geschrieben worden ist, sondern über die Zeit herabgesandt wurde. Aber davon abgesehen, Warqa bin Nawfal hatte gesagt, ich wünsche mir, dass ich am Leben sein werde, wenn dein Volk dich aus deiner Stadt austreibt. Dann würde ich dich unterstützen. Dann haben die Orientalisten über den Koran immer gesagt, wo dieses Surah veröffentlicht wurde und wo jene Surah. Und darüber gibt es lange Diskussionen. Und diese Leute behaupten, Warqa bin Nawfal hatte den Koran geschrieben. Dann hat der heilige Koran selber gesagt, wenn ihr glaubt, dass ein Mensch den Koran schreiben kann, so sollt ihr doch auch eine Sure schreiben. Dann andererseits, was die Rücksicht auf die Gefühle anderer Menschen betrifft, da gibt es auch kein Beispiel des heiligen Propheten. Trotz des Wissens, dass der heilige Prophet der größte aller Propheten ist, hat er auch aus Rücksicht auf die Gefühle eines Juden verboten, ihn über Moses Vorzug zu geben.
और तुम्हारा ये माल तुम्हें अपने जोरे बाजू से मिलेंगे, ऐसा हरगिज नहीं। Bei einer anderen Gelegenheit कौमी ताकत और माल की ताकत सब ist es so, dass der heilige Prophet Sallam ये आज़ादी के दावेदार आज गुरबा के हुकूक कायम करते हैं, zu den हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ के लिए Leuten sagte, glaubt ihr, dass eure Macht und euer Eigentum und euer Reichtum ihr selbst euch angeeignet habt? Nein, das kommt alles durch die armen und weniger bemittelten Menschen. Und dadurch die Unterdrückten und die Armen unterstützt. Und der Heilige Prophet Sallam hat auch gesagt, dass man den Arbeiter seinen Lohn auszahlen muss, bevor sein Schweiß trocken geworden ist. In jeder Hinsicht, in der man den Heiligen Prophet Sallam betrachtet, sind seine Lehren beispiellos. Dann ist gesagt worden, dass Nauzubillah, der Heilige Prophet Sallam die Frauen sehr geliebt hat. Und dann haben sie seine Heiraten kritisiert. अस्मा बिन नुमान बिन अबी जॉन के बारे में आता है कि अरब की खूबसूरत औरतों में से थी, Also जो आई हैं मदीना। Asma bin Numan, über sie wird berichtet, dass sie eine der schönsten Frauen Arabiens war. Und als sie nach Medina kam, gingen die Frauen zu ihr und kamen zurück und sagten, dass sie die schönste Frau unter den Arabern ist. Gemäß dem Wunsch ihres Vaters heiratete der Heilige Prophet Sallam diese Frau. Als er zu ihr ging, sagte sie, ich suche Zuflucht bei Gott vor dir. Der Heilige Prophet Sallam kehrte sofort zurück und sagte, du hast Zuflucht bei einem sehr mächtigen Herrn für dich erbeten. Der Heilige Prophet Sallam kam zurück und sagte zu den Gefährten, sie sollen diese Frau in allen Ehren zu ihrem Haus zurückbringen. Das ist das Verhalten des Heiligen Propheten Sallam. Er hat geheiratet nur auf Geheiß Gottes und geheiratet. Hazrat Masih Islam hat erläutert und dargestellt, dass es notwendig war, dass der Heilige Prophet Sallam geheiratet hätte und auch Kinder gehabt hätte. Wenn dies nicht wäre, dann hatte er nicht sein Beispiel an Verhalten mit den Frauen und den Kindern zeigen können. Auch über Hazrat Aisha wird Kritik ausgeübt. Und sein Verhalten Hazrat Aisha ist so, dass man erfährt, dass er sie um Erlaubnis bittet und sagt, ich möchte die ganze Nacht, wo er bei ihr war, Gott anbeten möchte. Und das ist das Verhalten des heiligen Propheten sallam. Der Liebste für ihn war Gott. Und diese Leute kritisieren den heiligen Propheten sallam. Sie werden es auch vielleicht in Zukunft machen. Aber diese Leute sollen die Strafe Gottes fürchten und auch jene, die sie unterstützen. Wie Hazrat Masih Islam gesagt hat, Gott hat ein Irrgefühl für seine Liebsten. Und Gott hat den feisten Messias geschickt, um die Welt recht zu leiten. Wenn sie aber nicht auf ihn hören und sich nicht verbessern und reformieren, dann ist die Strafe Gottes auch sehr streng. Es gibt überall auf der Welt verschiedene Naturkatastrophen, finanzielle Schwierigkeiten, ökonomische Probleme. Das Wetter ändert sich. Es gibt Gefahr, dass manche Städte untergehen. Und all diese Sachen sollten dazu führen, dass die Menschen sich auf Gott zurückbesinnen.
und nicht, dass sie in solchen Sachen zunehmen. Aber leider ist das so, dass sie das Maß überschreiten und die Grenzen überschreiten. Der Imam der Zeit hat bereits gewarnt und klar und offen gesagt, dass wenn die Welt nicht auf ihn hört, dann wird sie mit jedem Schritt der Zerstörung näher kommen. Hazrat Masih Islam, die Botschaft, die immer wieder dargelegt werden soll, ist, Hazrat Islam sagt, Gott hat mir die Nachricht über die Erdbeben gegeben. Also so wie es Erdbeben in den USA gab, so werden auch Erdbeben auch in anderen Teilen der Welt kommen. Und manche davon werden so sein, dass viele Menschen daran sterben werden und auch Tiere werden daran sterben. Und es wird so viel Zerstörung geben wie seit Anfang der Welt nicht. Und es wird viele Orte geben, die so sein werden, als ob sie nie bewohnt waren. Das wird die Menschen sich darüber wundern werden. Dann werden die Menschen Sorgen machen. Und viele werden Rettung finden und viele werden zerstört werden. Jene Tage sind nah und ich sehe, dass sie vor der Tür sind, dass die Welt eine Art Untergang sehen wird. Und es werden viele Katastrophen kommen, manche vom Himmel, manche von der Erde. Und das deshalb, weil die Menschen ihren Herrn vergessen haben und dass sie mit all ihren Herzen, all ihren Bemühungen der Welt gewandt sind. Wäre ich nicht gekommen, so wären diese Sachen etwas später eingetreten. Aber so wie Allah sagt, wir bestrafen die Menschen nicht, solange wir nicht einen Gesandten geschickt haben, hat er mich geschickt und jetzt werden die Leute zur Rechenschaft gezogen werden, ob ihrer Taten. Ich sehe, dass Städte zerstört werden. Er ist, also Allah ist eine Zeit lang still geblieben und vieles Schändliches wurde vor seinen Augen getan. Er hat aber nicht darauf reagiert. Aber nun wird er die Leute zur Rechenschaft ziehen, wo er sie gewarnt hat. Und die Tage des Noahs und die Ereignisse von der Stadt von Lut werden vor euren Augen sein. Also sagt, möge Allah den Menschen recht leiten, dass sie das Schändliche nicht tun und möge Allah auch uns dazu befähigen, dass wir unserer Verantwortung gerecht werden. Ich werde nach dem Juma-Gebet 2 Janaza-Gebete verrichten. Das sind beide 2 Shaheeds, Märtyrer. Zum einen Naveed Ahmed Sahib, Sohn von Sanaullah Sahib, der am 14. September in Karachi ermordet worden ist. Naveed Ahmed Sahibs Familie war sein Großvater als erster Ahmadi geworden anhand von Hazrat Khalifatul Masih II. Sie lebten vor Pakistans Erschaffung in Qadian. Dann kamen sie nach Pakistan. Sein Vater Sanaullah Sahib ist auch ein Asir Rahimullah, also er wurde auch ins Gefängnis geworfen. Am 14. September, am Freitag, ist Naveed Ahmed Sahib, der 22 Jahre alt war vor seinem Haus mit 2 Freunden zusammen, hat mit ihnen
diskutiert. Die beiden waren nicht Ahmadis, da kamen zwei Leute auf einem Motorrad und feuerten auf sie, öffneten Feuer auf sie. Die beiden anderen wurden auch verletzt und Naveed Ahmed Sahib starb auf dem Weg zum Krankenhaus in Al-Rajun. Er war ein sehr einfacher Mensch, war ein sehr gehorsamer Mensch, hatte viele gute Eigenschaften. Er wollte lernen, aber aufgrund der Armut konnte er nur bis zur 8. Klasse zur Schule gehen und musste er mit seinem Vater arbeiten, aber er hat dann privat weiter sich gebildet. Er war auch in der Jamaat tätig. Dort, wo er gearbeitet hat, waren seine Arbeitskollegen auch von ihm sehr beeindruckt. Und auch bei seinem Janaza-Gebet sind viele Leute aus seiner Arbeitsstelle gekommen. Beide seine Eltern sind am Leben und er hat auch zwei Schwestern. Das zweite Janaza-Gebet ist von Muhammad Ahmed Siddiqui Sahib, Sohn von Riaz Ahmed Siddiqui Sahib, Shahid. Er ist am 15. September, also am nächsten Tag, auch in Karachi ermordet worden. Diese Target Killings in Karachi haben sie sehr zugenommen. Beten Sie dafür, dass Ahmadis dort verschont bleiben. Die meisten Target Killings finden heutzutage in Karachi statt und die meisten Ungerechtigkeiten gegenüber seitens der Regierungen passieren in Punjab. In seiner Familie kam Ahmadiyyat durch seinen Bruder, der in 2001 in den USA in die Jamaat eingetreten ist. Dann ist durch sein Tabligh zwei weitere seiner Brüder in die Ahmadiyyat eingetreten. Dann ist die ganze Familie samt den Eltern Ahmadi geworden. Am 15. September, am Samstag, etwa nachts um 12 Uhr, kam er mit seinem Cousin von seinem Geschäft und war auf dem Weg nach Hause. Und während der Fahrt ist er angeschossen worden. Er starb auf der Stelle. Sein Schwager, der mit ihm auf dem Motorrad saß, wurde durch 5 Kugeln verletzt, aber er blieb am Leben. Bitte beten Sie auch für seine vollkommene Genesung und Gesundheit. Er war 23 Jahre alt und er war schön, sowohl körperlich als auch in seinem Verhalten. Sein Bruder schreibt, dass er der Beste unter den Brüdern war. Er hat seinen Freunden per SMS gesagt, wenige Tage davor, dass die Situation in Karachi sehr schlecht geworden ist. Wenn ich Märtyrer werde, so betet für mich. Die nicht Ahmadi-Verwandten von denen sind zu seinem, also nach seinem Tod zu der Familie gekommen und haben zu der Mutter gesagt, nun habt ihr das davon, dass ihr Ahmadi geworden seid, habt ihr jetzt das Ende gesehen.
Die Mutter hat darauf geantwortet, dass wir in den Fußstaben des heiligen Propheten sallam wandeln. Und, so etwas kann wegen der Religion passieren. Ich bin sogar bereit, alle 9 meiner Söhne auf diesem Wege zu opfern. Die ganze Familie ist standhaft. Er hat Bruder, 8 Brüder und Schwester hinterlassen. Möge Allah sie allen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر